Das gibt's doch nicht, oder? In dein Arsch. In deinen Arsch. Oh, wie sie halt den Helikopterflieger-Menschen an, du Arschloch, ey. Stinkst du aus dem Maul. Oh, fuck. Oh, wow, ich komm nicht mehr runter. Oh, ich bin der Soda-Coolste, oder was? Oh, ich steh auf deinem Auto, du Bitch. Und ich bin runtergefallen. Der Nebel. Oh, Faust ins Gesicht. Der Nebel, was? Ach, steig wieder ins Auto ein, ja. Freilich, chill nochmal, oder? Was machst du jetzt? Ah, wieder aussteigen. Freilich, ja, gute Sache. Du bist geschützt. Mensch, bist du blöd. Fick dich, Schlampe. Oh, fuck. Ja, was, Bitch? Oh Gott, die kommt aber auch nicht weiter. Alter, das ist richtig das Horrorfilm Schauspieler-Mädchen, ey. Ein verrückter Psychokiller. Ich renne ganz langsam. Oh mein Gott, der ist hinter mir. Ich muss langsamer. Fick dich. Und ich sie treffe nicht tun. Jetzt klaue ich ihn den Krankenwagen, dass er die Opfer nicht mehr mitnehmen kann. Wie er halt mit einer Kanone auf mich zugeht und ich schmeiß Haftbomben auf den Typ, ey. Checkt das nicht, oder was? Oh, die Feuerwehr. Ja. Die Feuerwehr hat kein Auto mehr. Wie ich keinen einfach ramme, ey, geil. Wahnsinn, ich ramme immer noch keinen. Die haben einfach jemanden erschossen, oh Gott. Wie echte Polizisten. Hey. Jetzt überrasche ich ihn mit einer Rakete. Ja, da kommt er nie drauf, dass ich das war. Hahaha. Das ist ja fast nicht böse. Geh doch hoch, du Arschloch. Tank-Sonne-Zapf. Wichs. Fick. Oh Gott, ich bin doch am Sterben. Na, endlich. Auf einem fucking Roller will er mich verfolgen, oder was? Ja, wursch. Oh, ich kann einfach so. Oh mein Gott. Bitch, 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 bitch. Das ist ja sau geil. Das ist viel besser als normal spielen. Oh, in die Büsse. Oh, das ist ja sau geil. Ich kann jetzt nur die ganze Zeit auf die Fresse fliegen, oder was? Ist das geil? Das ist ja mal der Oberburner, oder? Flieg aufs Gesicht, flieg aufs Gesicht, flieg aufs Gesicht. Oh, in den Baum rein. Ah. Und falsch runtergesprungen bist du blöd, oder? Ah. Was ist da gewesen? Ah, ist mir egal. Oh, ist das geil. Das macht ja viel mehr Spaß als der blöde Entwicklermodus. Und? Oh. Fall ich runter? Ah, sowas dummes aber auch. Ich kann... Oh. Okay. Oh. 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 Und noch mal, und noch mal, und noch mal, und noch mal, und noch mal. Oh, shit. Oh, wie er sich schön dreht. So oft auf die Fresse fliegen will. Ich will es viel besser als der... Oh, doofe Entwicklerm. Oh, shit. Und da kommt... Oh. Ey. Ist das mal Pro, oder was? Ja. Hier mal der Pro-mäßige an die Eier griff. Flatsch. Komm auf den Kopf. Oh, Mann. Voll da drauf landen. Und... Autsch. Oh, oh. Halt dich. Nein. Doch, nicht festgehalten. Pech gehabt. Au. Schön. Oh, ich könnte voll dagegen springen, oder was? Oh, das macht so viel Spaß. Ins Gesicht. Speck. Swag. Oh, fick dich, Alter. Fick dich. Und dein Bein. Können die nicht da runter, oder was? Sind die dumm? Ja. Na gut. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.